Einen wunderschönen guten Morgen. Heute auch mal was wieder völlig Wildes. BMW M2 F87. Und zwar klappert die Kutsche im Kaltstart brutal. Also wirklich, der Klang vom Auspuff ist alles andere als geil. Den werden wir jetzt mal abmachen, mal schauen, was da los ist. Und dann gucken wir uns die Sache mal von unten an. Und hoffentlich kriegen wir das wieder hin, dass es wieder schön klingt. Abgasanlage komplett abgenommen. Wir haben es wirklich einmal im Ganzen abgenommen. Und hier getrennt. Den Auspuff, den Endstopdämpfer haben wir eingeschickt zur ASG Exhaust oder ASG Sounds. Die haben den geöffnet. Hier oben sieht man die Schweißnaht. Und hier inne war jetzt das Problem. Da sind zwei so Prallbleche drin. Hier ist die Dämmwolle links und rechts, in der Mitte auch. Und die haben sich gelöst. Und das hat so ein ekliges Vibrieren verursacht. Konnte behoben werden, wurde instand gesetzt, wurde neu gedämmt. Also kam auch komplett neue Wolle rein. Schweißtechnisch sieht das echt gut aus. Wurde jetzt extra so gemacht, dass man es von unten nicht sieht. Wir haben hier den Auspuff jetzt wieder verschweißt. Sieht aus wie original, echt gut. So, dann machen wir das Ganze wieder ran. Und dann schauen wir mal, wie die Kutsche dann klingt. Abgasanlage ist wieder montiert. Ja, sieht man unsere Schweißnaht. Und von unten sieht man wirklich gar nichts am Endschalldämpfer. Hier unten ganz klein bisschen, wo es durchgeschweißt ist von diesen Prallblechen. Und hier oben kann man es ein bisschen erahnen. Ne? Man sieht halt, dass es nicht original ist da oben. Aber es ist echt gut. Original im Performance Endschalldämpfer gerettet. Jetzt höre ich mal, ob das jetzt besser klingt.